Servus, grüß und hallo, willkommen zurück zu Forza Horizon 5 mit dem guten Mando. Hallo, Alternativ Forza, hallo. Alternativ Forza Event Lab. Alternativ Forza. Alternativ Forza Event Lab. Castillo del Mar. Mir fahren jetzt gegenanner, ohne KI. Was? Das wird voll toll. Entweder es wird voll scheiße oder es wird voll toll. Es wird voll toll. Meinst? Ja. Das artet doch nur wieder in Kaas aus. Na. Ach so. Mando, los geht's. Okay. Let's go. Ja. Mando! Ja! Ich komm vielleicht irgendwann. Ja, ist okay. Aber Mando? Ja? Sie fahren wieder weg. Oh Gott, ich hab überhaupt kein Handling. Oh, leck mir am Arsch. Oh, das ist gut, ich schon. Hallo, Mando. Hallo. Ich hab ein bissel Angst. Alles wird gut. Oh, leck mir am Arsch. Oh Gott. Oh Gott. Es tut mir leid. Pocahontas? Ja. Oh, ein Handling wie ein Panzer. Oh, da war ein Stein. Oh, la Steini. Ah, hey! Ja, mein du. Mando? Ja? Nicht das machen tun. Oh, nein, jetzt quingt er wieder auf dem Beschleunigungsteil. Oh, da kommen Kurvis. Oh, leck mich, oh, leck mich. Mando, wo fahren Sie lang? Ich komme wieder. Oh, ja. Bin wieder da. Ja, ich hab's gesehen. Oh, das muss pfei. Ja. Das Auto muss pfei erst einmal einkriegen, du. Das Auto musst einkriegen. Ah, der ist. Aber wenn du das rauskriegst. Das ist ja nur Tempo. Ey! Ich sag mal, das Ding ist nur Tempo. Mehr kann es nicht. Aber Mann, du! Vollgas durchschieben. Oh, no. Ja! No! No! Da hat's nicht gelangt. Juhu! Ah, oh, leck, was ist denn das für Handling? Das ist ja voll für den Arsch. Der biegt da gar nicht. Ja, das ist ja voll toll. Ah ja, Traktion hab ich, also die Reifen müssen passen, aber der Rest ist ein Oberabschuss. 50 Punkte, das rentiert sich ja direkt. Ja. Suchen wir uns Rennen Nummer 2. Oh, Reisen Presents, Hot Wheels Trackmania. Hohoho, das sieht aber interessant aus. Was hast du denn da ausgesucht? Keine Ahnung, einfach zufällig irgendwas ausgesucht. Ah, Leta Maggiore. Ich bin noch nicht so ganz drin in dem Event Lab, aber ich glaub, das kann lustig werden. Also auf alle Fälle Mando. So, da müssen wir mal lang. Mit Kurven hab ich's nicht, das weißt du eh. Ja, ja. Ach du Scheiße. Oh, leck. Uah. Oh, der Abschuss! Nein! Wo kann man denn hier von neu starten? Ja. Ich hab's nicht geschafft! Ja, ich auch nicht. Da hinten war's Ziel. Ausgetuscht. Ich fahr noch mit. Hui! No! So, jetzt mit Schwung. Ha! Was machst du? Beim Ziel. Ha. Ja, weil's bescheißt hast. Na? Ja, voll bescheißt. Wo? Bist einfach ins Ziel gefahren. Nein. Doch. Ja, vielleicht ein bisschen. Ja, das war alternative Route. Und ich schaff's nicht einmal noch ins Ziel, oder? Wo kommen wir denn noch hin? Ich hab's beendet. Thema. Wirklich? Ja. Bist du krass. Da hinten. Okay, einer mehr geht noch, ha? Einer geht noch. Der fährt rückwärts und vorwärts. So viel 998 ist auf alle Fälle drin. So, bevor wir gegen KI. Was? Ja. Was? Es wird lustig. aber, was? 2008er MC Corsa? Corsa? Ja, grad Corsa-Flashbacks. Alle Männer. Ich besaß auch mal eine Corsa. Boah, Alter, KI, boah, walla, walla, was los mit dir? Wieder KI. Bido, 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 Bido. Du, wo sind Sie? Ja, hinter Ihnen. Ui! Oh Gott! Wow! Bido, Bido, Bido. Au. Eigentlich muss ja i di jagen, net du mi. Oh no, oh no, oh no, jetzt bin i drin. Oh, jetzt bin i drin. Gut, dass da Reifenmauer gestanden is. Sonst hätt's eh schon wieder schwarz ausgesehen. Tschüss. Hallo, Mandu. Ja, tschüss. Was hast du gemacht? Ich hab dich gewendet. Warum? Ich hab KI andrängt für die. Haben Sie sehr gut gemacht. Polizei, dein Freund und Helfer. Ja, jetzt jagen wir den Mandu. Hui. Full-Action-Modus bei mir aktiviert. Nein! Au! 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 Mandu! Au! Ja? Was ist denn jetzt passiert? Ich wurde ein bisschen in die Bande gedrückt. Ja, aber nicht schlimm. Oh Gott. Ja, doch. Oh. Oh, lol. So, Mandu, jetzt aber wirklich ernst auf ernst. Also ernst auf ernst, oder was? Okay. Oh Gott. Ah. Oh nein! Au. Oh, Blutsack! Oh, lol. Das ist so richtig überhaupt nicht mal wieder. Das ist genauso, wie ich gar nicht gern Rennen fahr. Ah, Ziel. Festival Circuit 2.0. 3.3. Die han noch nicht ganz knusper. Ja, das sind wirklich nicht. Das schau mal, du. Was? Der Boot, Google. Oh, Wheelspin. Wheelspin? 10, das ist gut. 10.000. Gut, und damit bedanke ich mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Und falls ihr andere Ideen habt zu Forza oder sonstige Rennevents, gerne in die Kommentare. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci.